أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. अब हम उनकी खबर बिल्कुल सही तौर पर तेरे पास बयान करते हैं. Wir wollen dir ihre Geschichte der Wahrheit gemäß berichten. Sie waren Jünglinge, die an ihren Herrn glaubten, und wir ließen sie zunehmen an Führung. Und wir stärkten ihre Herzen, als sie aufstanden und sprachen: Unser Herr ist der Herr, der Himmel und der Erde. Nie werden wir einen Gott anrufen außer ihm. Sonst würden wir ja eine Ungeheuerlichkeit sprechen. Dieses, unser Volk, hat Götter statt ihn angenommen. Warum bringen sie dann nicht einen klaren Beweis dafür? Und wer verübt größeren Frevel, als wer eine Lüge gegen Allah erdichtet? Und wenn ihr euch nun von ihnen und dem, was sie statt Allah anbeten, zurückzieht, so suche Zuflucht in der Höhle. Euer Herr wird seine Barmherzigkeit über euch breiten und euch einen tröstlichen Ausweg aus eurer Lage erweisen. Und du hättest sehen können, wie die Sonne, da sie aufging, sich von ihrer Höhle rechts hin wegneigte, und da sie unterging, sich von ihnen links hin abwandte, und sie waren in einem Hohlraum inmitten. Das gehört zu den Zeichen Allahs. Wen Allah leitet, der ist recht geleitet, doch wen er irre gehen lässt, für den wirst du auf keine Weise einen Helfer und Führer finden. Diese sind die Verse, welche bezüglich den Bewohnern der Höhlen sind. Diese Verse, diese Sura, die auch Sura al-Kahf heißt, die Höhle, die Bewohner der Höhlen, diese werden auch zu Beginn erwähnt und hier werden sie weiter ausgeführt. Und gestern wurde auch bezüglich dem Dajjal erwähnt, wie die Völker, die als das Dajjal bezeichnet werden, wie diese letztendlich doch besiegt werden und die anderen stattdessen Niederlage erfahren werden. In dem Ruku, wo wir heute beginnen, hier heißt es: Wir werden euch nun die Wahrheit darüber berichten, was denn die Ereignisse von denen damals waren, also von den Ashab al-Kahf, den Bewohnern der Höhle. Was die Bewohner der Höhle angeht, gibt es verschiedenste Ansichten bei den verschiedenen Exegeten und Leuten, die Menschen, Gelehrten, die die Interpretationen verfasst haben.
Allah berichtet deswegen hier auch, was er selbst, also das selbst berichten wird, was die Wahrheit ist. Und dadurch wird auch deutlich, die Geschichten, die bisher ein bisschen bekannt waren, diese nicht wahr sind und nicht richtig sind. Wir werden nicht im Detail darüber sprechen können, was die verschiedenen christlichen Gelehrten und Interpreten, Exegeten erwähnt haben. Doch was der verheißene Messias a.s. uns hier offenbart hat, das werde ich versuchen, Ihnen zu präsentieren. Ebenfalls, was Hazrat Muslim Maud erwähnt hat. Hazrat Muslim Maud hat bei seiner Recherche verschiedene Bücher von den christlichen Gelehrten betrachtet, verschiedene Interpretationen und Exegesen betrachtet, hat dann den Koran zu sich in Anbetracht genommen und erwähnt, dass diese Bewohner der Höhlen die Jünger waren, die anfangs an den Jesus a.s. geglaubt haben. Das waren also jene Gläubige, diese Bewohner der Höhlen, die zu Beginn schon angefangen hatten, an Hazrat Isa, an Jesus a.s. zu glauben. Und diese sind dann in verschiedene Orte ausgewandert, als es angefangen hat, diese Anfeindungen begonnen haben gegen diese rechtgeleiteten Gläubigen, die an Jesus a.s. geglaubt haben, an einem Gott geglaubt haben. Und als einige von denen dann ins Exil gingen, in verschiedene Orte, kamen auch sehr viele nach Rom. Und in Rom war das der Fall, dass sie dann sehr viel Anfeindung erfuhren und sehr viel Leid über sich ergehen lassen mussten. Ihnen wurde angetragen, in Rom insbesondere, dass sie sich vor Götzen niederwerfen sollen, dass sie verschiedene Götzenstatuen sich als Gott ansehen sollen und vor ihnen niederwerfen sollen. Dieses konnten sie jedoch sich nicht für sich eingestehen, da sie Jesus a.s. als einen wahrhaften, rechtgeleiteten Propheten sahen und nicht als Gottes Sohn und haben somit auch nur Gott angebetet, haben sich nur vor Gott niedergeworfen und nicht vor anderen Menschen oder Statuen oder Götzen. Als sie dann immer mehr Anfeindungen erfuhren in Rom, haben sie sich dann in Friedhöfen oder in anderen Orten, wo sie dann angefangen haben, Höhlen zu erbauen, da haben sie sich dann versteckt. Und der Höhepunkt begann zur Zeit des Königs Nero. Dann, als der nächste Herrscher an die Macht kam, dass wenn diese Christen sich nicht, diese Höhlenbewohner oder diese Menschen, die sich Jesus zuschreiben, wenn diese sich nicht vor Statuen und Götzen niederwerfen, werden wir diese ausrotten und auslöschen und umbringen. Doch dadurch, dann haben die sich immer wieder in Höhlen zurückgezogen, um diesem Gewalt auszukommen und damit sie sich auch nicht vor irgendwelchen Götzen niederwerfen müssen. So haben sie um die 300 Jahre immer wieder in Höhlen verbracht. Es gab mal Zeiten, wo sie rauskamen, wo es besser war, die Situation, haben sie sich vielleicht mal draußen aufhalten können. Doch 300 Jahre mussten sie sich jedoch wirklich unter der Erde in verschiedenen Höhlen begeben und sich dort verstecken. Als dann nach 300 Jahren, also 311 nach Christus, um genau zu sein, ein König, der Herrscher an die Macht kam, hat dann ein wenig Erleichterung für diese geschaffen. Und dann, 327 nach Christus, kam dann Konstantin, nahm dann den Christentum an. Und erst dann haben sie wirklich Erleichterung erhalten. Dann durften sie auch die Lehre Jesu al-Islam verkünden. Sie wurden nicht mehr zum Götzendienst gezwungen, sie wurden nicht mehr gewaltsam unterdrückt. Und es wird also deutlich, dass sie wirklich 300 Jahre ungefähr, welches die rechtgeleiteten Christen da geglaubt hatten, haben wirklich in Unterdrückung gelebt und wirklich so sehr, dass sie sich in Höhlen zurückziehen mussten. Sie haben eine Höhle, ein Zimmer ausgebaut und unter der Erde eine Höhle erbaut und die führten dann auch weiter wie ein Labyrinth, wo vielleicht ein Zimmer war, aber welche dann 4 Ausgänge hatten.
Somit wussten die selbst, die Christen damals, die diese Höhlen gebaut haben, wo sie entkommen konnten und wo sie hingehen konnten. Wie halt ein Labyrinth war es ihnen bekannt. Da man sie auch weiter in den Labyrinth, weiter in diesen Höhlen weiter verfolgt hat, konnten sie wirklich überleben und sich schützen. Jedoch andere, die sie verfolgt hatten, sind dann in irgendwelche Zimmer gelandet, wo sie nicht mehr weiter wussten oder wo es irgendwie am Ende auch keinen Ausweg gab. Also sie haben in allen 4 Richtungen sich sogar nach unten hin, nach oben hin verschiedene Zimmer, Höhlen gegraben und Zimmer erbaut gehabt für sich, und heute kann man auch diese Katakomben betrachten. Die kann man sich dann heute noch in Rom anschauen. Eine Sache, die noch herausgefunden wurde, die man noch herausfinden konnte, war, dass diese Menschen damals Hunde hatten, die für ihre Sicherheit, die als Warner gedient haben, sobald ein Feind oder irgendjemand, der für sie gefährlich war, dort eindrang in diese Höhlen. Somit gab es zu dieser Zeit auch, haben sie auch Hunde als Wachhunde bei sich gehabt. Und sobald sie dann, falls jemand anderes eingedrungen war, bellten und Lärm machten, wussten sie, waren sie alarmiert und haben sich dann in andere Katakomben begeben, in andere Höhlen, in andere Zimmer begeben. Dieses Ereignis der Ashabul Kahf, die Bewohner der Höhle, welches hier erwähnt wurde, ist als Vergleich für den Messias, wie der Messias Jesus a.s. zu der Zeit musste sein Volk also 300 Jahre lang solches Leid erfahren, solchen Schmerz und solche Verfolgung erfahren. Genauso wird auch der Messias von Mohammed sallallahu alaihi wasallam, in seiner Umma der Messias, wird ebenfalls so viel Leid, und sein Volk, seine Gemeinde wird ebenfalls so viel Leid erfahren müssen, genauso viel Verfolgung erfahren müssen. Jedoch muss man wissen, es liegt bei Gott. Es ist nicht seine Verpflichtung, dass es sogar auch bei uns, bei der rechtgeleiteten Jamaat des Messias, bei der Ahmadiyya, sich auf 300 Jahre ausdehnt und wirklich 300 Jahre dauert. Dies liegt bei Gott. Jedoch hat Gott dieses Versprechen gegeben, dass er niemals diese Jamaat ausrotten lassen wird. Die wird weiterhin bestehen, jedoch müssen wir auch sicherlich auch weiterhin auch einige Opfer erbringen, wie wir es auch schon in der Jamaat, in der Geschichte der Jamaat sehen, dass das schon immer Opfer erbracht hatten, diese Gemeinde. Und genau diese Zustände, die es damals die Frühchristen hatten, die der Koran auch aufgezeigt hat, hat man auch jetzt hier als die Ahmadiyya Muslim Jamaat Mitglieder, die den rechtgeleiteten Messias des heiligen Propheten Muhammad erkannt haben, des Islams erkannt haben, diese mussten auch dieses durchleben. Weiter heißt es nun, dass es ein Volk war von jungen Menschen, die an Gott geglaubt hatten. Weiter hieß es, dass wir sie noch weiter in der Rechtleitung geleitet hatten. Fatan heißt Jüngling, ein junger Mann. Fatan bedeutet auch, das Wort, das hier benutzt wurde im Arabischen im Koran, jemand, der als Rechtschaffener gilt, also ein frommer Jüngling, ein frommer junger Mann. Oder auch die Bedeutung von dem Begriff enthält auch, dass das jene Leute sind, die auch Opfer erbringen, finanzielle Art und Weise, die also spenden auf dem Wege Allahs. Und dieses ist die Besonderheit, welche von diesen Jünglingen war. Wenn man die Gläubigen nun von Propheten betrachten möchte, sieht man es oft, wenn man Propheten betrachtet, dass es oft junge Menschen waren, die ihn annehmen, die Propheten. Wenn man die Geschichte beispielsweise von dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam betrachtet, dann hat er auch solche Gefährten gehabt, die ein wenig jünger als er waren. Hazrat Abu Bakr Siddiq war 2 bis 3 Jahre jünger als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Umar, Hazrat Usman ebenfalls war jünger. Hazrat Ali selbst war auch jünger als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam.
er war sogar 29 Jahre jünger als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Also es wird deutlich, dass die Khalifen, die direkt schon jünger waren als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so hat es sich auch mit den restlichen Gefährten, mit dem größten Teil der Gefährten gehandelt, dass es jüngere waren als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weiter heißt es, dass diese Jünglinge, die an ihrem Herrn geglaubt haben, dass Gott diese weiter in Führung, in Leitung gewährt hat und weiter gestärkt hat. Diejenigen, die in ihrem Herzen Glauben haben, Gott leitet diese Menschen auch und steigert ihre Rechtleitung auch weiter. Und daraus wird auch deutlich, dass es also Menschen waren, die eine Bindung zu Allah, zu dem Schöpfer hatten. Und das ist es auch, dass Gott diese Menschen führt, die eine besondere Bindung zu ihm herstellen, immer wieder versuchen, seine Bindung auch zu stärken zu Allah Ta'ala. Diese leitet Gott insbesondere und außergewöhnlich. Und auf der anderen Seite jedoch, jene, die Gott vergessen, sich Gott abwenden, bezüglich denen ist auch erwähnt, bezüglich diesen ist auch erwähnt, dass die immer weiter weg vom Glauben kommen können, weil sie die Bindung zu Gott gar nicht haben. Gott wird diese dort auch vergessen lassen und vergessen. Und gemeint ist also, diejenigen, die weit weg von Gott sind, die negativen und schlechten Taten zugeneigt sind, dass diese sich immer weiter in ihren schlechten Taten hineinsteigern und dass sie diese Schlechtigkeiten, diese Sünden gar nicht mehr als Schlechtes erachten, sondern das als normal oder richtig ansehen. Derjenige, der gute Taten vollbringt, gute Taten an den Tag legt, für diese wird es zur Gewohnheit, gute Taten zu vollbringen. Für die ist es nichts Besonderes mehr, gute Taten zu vollbringen. Für sie ist es Alltag, schöne und ordentliche und rechtgeleitete Taten zu vollbringen, gute Taten zu vollbringen. Und sie wollen dann sich ihre guten Taten immer weiter steigern. Weiter heißt es dann, und wir haben diese Menschen, diese Jünglinge, in ihren Herzen haben wir sie gestärkt. Sie waren spendabel, sie haben auf dem Wege Allahs gespendet. Sie waren in ihren Gebeten sehr stark. Und das sind so Verse, die insbesondere auch unsere jungen Menschen und die Khuddamul Ahmadiyya und die Lajna, die jünger sind, diese sollten insbesondere diese Verse in Anbetracht nehmen. Denn wenn diese insbesondere ihr Glauben festigen, ihre guten Taten festigen und standhaft in ihren Glauben sind, diese werden dann für immer fest und Stand finden in der Religion und eine Bindung zu Gott jeglicher Zeit haben. Und dadurch kann auch das ganze Volk reformiert werden. Deswegen hat auch der Gründer der Gemeinde, der Masjid Khuddamul Ahmadiyya, also Muslim, der auch die Lajna gegründet hat, der hat auch bezüglich gesagt, dass keine Reform der Nation möglich ist ohne die Reform der Jugend. Und das sind auch der Sinn, warum er solche Unterorganisationen wie die Khuddamul Ahmadiyya geschaffen hat, also Muslim, dass damals schon im jungen Alter, in jungen Jahren, der Mensch sich reformiert und seinen Festen glaubt, seine Bindung zu Gott festigt. Dann kann man das ganze Volk auch läutern und voranbringen. Wenn man nun sieht, wenn die Regierung eine Unterstützung vom Volk bekommt, dann hat es auch keine Schwierigkeiten und es gibt kaum Unruhen. Doch in Orten, wo die Regierung Gesetze erlässt, die gegen das Volk sprechen und das Volk dann auch sich dem entgegnet, dadurch kann es niemals zur Ruhe zur Ruhe kommen. Und wenn Propheten, dort wo Propheten auftreten, wo die Regierung sich gegen diese Menschen, gegen diese Propheten und ihre Gemeinden stellen, dann auch noch das Volk sich gegen diese Menschen stemmt und stellt, so wie es uns, der Jamaat Ahmadiyya heutzutage in einigen Ländern geht, dann ist es nichts Einfaches, seinen Glauben noch aufrecht zu erhalten und zu festigen. Dann wird man immer wieder solchen Prüfungen auseinandergesetzt, wo man überlegt, sich von der Religion abzukehren. Und gerade dann ist es wichtig, dass der Glauben gefestigt wird. Und was ist hier erwähnt? Diese haben so viel Stärke in ihren Herzen entwickelt, dass immer, wenn sie Gegenwind erfuhren, was haben sie damals gesprochen? Hier ist erwähnt, sie haben gesprochen, unser Herr ist der Herr, der Himmel und der Erde.
Nie werden wir einen Gott anrufen, außer ihn. Und das war dann die Reaktion, welche diese Jünglinge damals, die Frühchristen aufgezeigt haben, welche sich dem entgegnet haben und gesagt haben, niemals irgendwelche Götzen anzunehmen, sich niemals dem angliedern werden, sich den Götzendienst niederzugeben. Und genau dies wird auch heute uns entgegnet. Es wird gesagt, spricht nicht das La ilaha illallah, sprecht nicht an einem Gott, ruft nicht das Asan aus, verrichtet nicht das Gebet, hört auf mit der Anbetung, dann werden wir euch jegliche Rechte einräumen. Jedoch ist es doch etwas höchst Merkwürdiges, den Gott, den wir anbeten, der Prophet Gottes, der angekündigt hatte, dass man den Messias der Zeit, der dann auftauchen wird, anerkennen soll, dass man sogar sein Salam, sein Friedensgruß des Propheten Muhammad diesem Messias überbringen soll. Selbst davor wollen sie uns jetzt aufhalten. Unsere Herzen werden durch wen gefestigt? Durch Gott. Denn welcher Gott ist es? Derjenige, der die Herzen der Jünger, der Frühchristen damals gefestigt hatte. Genau dieser Gott wird nun mit uns tun. Dieser wird auch uns beschützen. Dieser Gott wird auch unsere Herzen recht leiten und festigen und uns zu Standhaftigkeit führen und uns Standhaftigkeit gewähren. Wenn wir diesen Propheten, diesen Gott uns abkehren, verspricht man uns irgendwelche Rechte uns zugeben. Doch wir verfluchen solche Rechte, wo wir uns vor Gott entfernen und den heiligen Propheten Muhammad von dem Weg abkehren. Wieso sollen wir uns denn von diesem Gott abkehren, in dessen Gott uns unser Leben liegt? Der verheißene Messias hat sogar gesagt, dass unser Paradies in unserem Gott liegt, dass unsere höchste Freuden sogar in Gott liegen, weil wir ihn gesehen haben und jegliche Schönheit in ihm gefunden haben. Und weiter sagt der verheißene Messias bezüglich Gott, dass dieses Schatz wert ist, dass man ihn annimmt, sogar wenn man sich und sein leibliches Leben aufgeben muss, weil es als ein Juwel gesehen wird, dass man dann versucht anzustreben, dass also Gott im Endeffekt solch ein Juwel ist. Und deswegen hat auch der verheißene Messias gesagt, dass man solch ein Leben verflucht, welches solche Rechte einräumt oder welches einem von Gott entfernt. Denn solch ein Leben strengt gar keiner von uns an, der einem von Gott, dem Schöpfer, entfernt und distanziert. Wir sollten auch auf diese Antwortweise reagieren, dass wir sagen, unser Herr ist der Herr, der im Himmel und auf Erden ist. Und nie werden wir einen anderen Gott aufrufen, außer diesen Gott. Und wir zeigen und versuchen das auch bestmöglich dann auch zu verkünden und den Menschen zu zeigen. Doch Leute, die uns sagen, dass wir diese Kalma nicht mehr sprechen sollen, dann sind uns solche Rechte, die uns dann im Gegensatz zur Kalma versprochen werden, nichts wert. Denn die Kalma liegt uns am Herzen und das verankert unser Glauben an Allah, an dem einzig wahren Gott. Weiter heißt es dann, unser Volk hat Götter statt ihn angenommen. Wenn wir dieses Leid ansehen, welches der Jamaat Ahmadiyya heutzutage widerfährt, und die Leute, die sich auch versuchen, für unsere Seite einzustehen, für uns ein paar Rechte zuzusprechen. Ich habe nicht die Zeit, um darauf einzugehen, wer wirklich dieses propagiert, uns den Hass in uns zu sehen, und die Leute, die sich für uns einsetzen, wie viele Schwierigkeiten diese dann auch bekommen. Diese Leute, die ganzen Menschen, die sich uns anfeinden, sie haben statt Gott jemand anderen als Götter genommen, nämlich diejenigen, die sie finanzieren. Denn weiter heißt es hier auch, und so ist es auch bei uns, dass sie gar keinen Beweis haben. Warum bringen sie denn nicht einen klaren Beweis dafür, dass es einen anderen Gott außer den einen gibt? Und das sehen wir auch heute. Die Leute, die sich mit uns debattieren, die mit uns diskutieren, sie haben nicht einen klaren Beweis, den sie bringen können. Und weiter heißt es, und wer
verübt größeren Frevel, als wer eine Lüge gegen Allah erdichtet. Und das ist auch etwas, was wirklich vollkommen zutrifft. Denn dieses ist die größte Sünde, dass man Gott eine Lüge zuschreibt. Jemand, der sich Gott zuschreibt, den als großen Sündigen darzustellen und jemanden darzustellen, der ein Sündiger ist, dies ist doch die größte Lüge, die es überhaupt gibt. Also gibt es eigentlich nur zwei Möglichkeiten. Entweder ist derjenige ein Frevler oder derjenige ein Sünder, der sich das verkündet, dass Gott der eine ist, oder diejenigen, die ihn bekämpfen. Nur einer kann falsch sein. Aber Gott hat es dann auch weiter dargelegt, dass diejenigen, die wirklich Frevel begehen, niemals obsiegen können. Und dadurch wird es auch deutlich, die Menschen, die Anfeinde der Jamaat, können so viel sie möchten Pläne schmieden. Sie können jegliche Pläne ausarbeiten, jedoch wird Gott letztendlich die Jamaat Ahmadiyya obsiegen lassen. Sie wird leise ihren Dienst weiter ausüben, bestmöglich. Und dies, was der Prophet verkündet hatte und welches der verheißene Messias dann weiter verkündet hat und verbreitet hat, diejenigen werden sie wahrlich deswegen obsiegen. Da dieses nicht die Frevler sind, sondern jene sind die Frevler, die uns anfeinden. 1974 haben sie uns als Nicht-Muslime erklärt. 1974 bis jetzt sind also das jetzt inzwischen über 46 Jahre vergangen. Heutzutage hat man dann ein paar Dinge besprochen in den Medien dort, dass man eine Kommission einrichten sollte, die darüber nochmal debattiert. Aber wir sind nicht jene, die sich in der Politik in der Hinsicht einmischen möchten, in welchen Kommissionen einmischen möchten, sondern wir sind jene, die unseren Dienst an der Menschheit in erster Linie erfüllen wollen. Diese Repräsentanten nun, seien es irgendwelche Gelehrten oder Politiker, die schon seit einiger Zeit, insbesondere seit 46 Jahren, wo bereits ein Gesetz erlassen wurde, dass die Ahmadis nicht Muslime sind, selbst diese rufen heute, sprechen aus, dass wir nun nicht erfolgreich waren, dass unsere ganzen Pläne, dass unsere jeglichen Aufgaben, die wir uns vorgenommen hatten, die Jamaat auszurotten, dass wir darin nicht erfolgreich sein konnten. Und warum? Weil sie sich niemals so verhalten wie Nicht-Muslime, weil sie niemals eingestehen, Nicht-Muslime zu sein. Sie haben selbst mit ihrer Zunge nun inzwischen eingestanden, dass so wie die Bewohner der Höhlen, also die den Messias damals anerkannt hatten, niemals Götzendienst begangen haben, sondern an den einen Gott geglaubt haben. Genau so hat auch die Ahmadiyya Muslim Jamaat, die Mitglieder des verheißenen Messias a.s. haben ebenso selbst niemals aufgegeben, die Einheit Gottes zu predigen, die Einheit Gottes zu bezeugen und sind jetzt, bis heute haben sie sich nicht als Nicht-Muslime erklärt. Bis jetzt haben sie niemanden als Gott, ihren Schöpfer und ihren Meister gesehen und haben sich keinem in der Hinsicht Menschen gebeugt, der so einen Hass predigte, der Hass verbreiten wollte und der die Mission des verheißenen Messias stoppen wollte, indem er ihn als Ungläubigen und seine Gemeinde als Nicht-Muslime deklariert hatte. Weiter hieß es dann, als man euch boykottiert hat, habt ihr euch von denen auch abgekehrt, und das ist richtig, wenn sie euch boykottieren, dass ihr euch von denen abkehrt. Doch weiter hat dann Gott auch gesagt, dass er dann den Menschen die Rechtleitung gewähren wird und ihnen Segnungen geben wird. Für uns ist es nun eine Lehre, dass wir die Bewohner der Höhlen, dass wir die ebenfalls verhalten sollten, wie die Bewohner der Höhlen damals, die Frühchristen sich damals verhalten haben. So viel Leid, wie sie damals erfahren mussten, wir müssen uns auch über uns Leid ergehen lassen, doch wir sollten uns immer vor Augen führen, dass letztendlich Gott uns zum Sieg führen wird.
Und wenn wir den Sieg erfahren möchten, dann müssen wir diese Opfer erbringen, dann müssen wir uns die ganze Zeit fest an den Gott festhalten, der uns geschaffen hat, der den heiligen Propheten Muhammad entsandt hat, der dann da auch den verheißenen Messias entsandt hat. Und dann natürlich seinem Gefolgschaft, seiner Khilafat. Wenn wir mit ihr auch standhaft in Verbindung bleiben, dann werden wir inshallah obsiegen, und diese Siege und dieses Versprechen, das Gott uns gegeben hat, die werden auch dann eintreten. Möge Allah Ta'ala uns stets dazu befähigen.